Hallo und willkommen zum Let's Play Brick Force. Und ja, wir fangen wieder ein neues Let's Play an. Und ich hoffe auch, dass es lang dauert, also dass es nicht aufhören. Und ja, ich habe abgemacht, alle 3 Tage oder alle 2 Tage bringe ich so eins raus. Vielleicht kann es einmal noch länger werden, weil ich einfach mal nicht so Bock habe. Und ja, ich habe einen neuen Account gemacht, ich habe einen anderen mit dem Game allein. Und zuerst mal auf Anleitung. Ja. Und es ist ein bisschen laut. Und ja, da sind wir schon drin. Eben Brick Force ist so eigentlich wie Battlefield ein bisschen. Einfach alles wie Minecraft. Mit dem habe ich es, glaube ich, auch gerne, weil es auch aus Klötz ist. Oh, und jetzt laufen wir da recht schnell. So, jetzt haben wir Nahkampfwaffen angenommen. Yeah, toll. Und den wollen wir gerade Power da. So, kaputt. Schafft es Loot noch, Alter. Und ja, dann machen wir dann los mit Multiplayer. Eben, man kann dann einfach auch noch Ding. Was ist jetzt passiert? Man kann dann einfach noch. Wer ist schon wieder? Man kann einfach dann noch. Okay, das ist jetzt laut gewesen. Ach man, ich muss leise machen. Ja, man kann einfach nur noch selber so Länder erstellen, so Karten, und das ist sehr geil. Verdammt, ist es laut. Sorry. So. Granate! What? So. Yeah. Und da, ich muss kurz ein bisschen leiser machen. Gehen wir da auf. Nein, jetzt müssten wir abbrechen. Nein, egal. Ich glaube, das überleben wir jetzt schon. Nur für den. Oh, jetzt gehen wir rauf. Gehen wir nicht lässt, wir gehen. Sniper, yeah. Uhuhu. Gut, yeah. Der ist geil gewesen. Und ja, jetzt da sind wir im richtigen Menü. Ich mache jetzt kurz ein bisschen leiser. So, eben. Ja. Und das ist unser richtiges Menü. Wir gehen noch mal kurz zurück. Ich will da rein. Und jetzt können wir da ein paar Multiplayer-Länder. So, ich gehe mal da rein. Der ist halb voll. Und jetzt kann man auf Start drücken und los geht's. Und ja, ich kann euch versichern, dass ich nicht der Beste bin. Und jetzt müssen wir halt dort abbolzen. Leider kann man nicht herzoomen und da schiessen schon auf mich. Und schon tot, na toll. Ich hab gesagt, ich bin nicht gerade der Hammer. Gar nicht gut, besser gesagt. Ich hasse die scheiß Sniper. Ach, der scheiß Sniper. Und dann kann man auf da schauen. Ich heiße jetzt DC King. Wieso? Egal. Ach man, das ist echt Sniperland. Ja, ein bisschen Fail. Jetzt gehen wir da drauf. Und ich hoffe echt, dass es nicht zu laut ist, man. Boah, wieso sehen die uns? Alter, Mann, sorry, dass wir immer sterben. Ey. Und ja, ich nehme dann auch wieder so 15 Minuten auf. Also ich nehme schon länger auf, wenn jetzt länger, der Multiplayer länger geht. Dann nehme ich halt auch weniger lang auf. Okay, Munition, Mecha, egal. Oh, der scheiß Sniper. Ha! Scheiße. Oh, Alter, sind wir schwanken. Movikove, Mann, Alter. Wieso sehen die uns? What the hell? Ist das runtergefallen? Das ist so unlogisch, Mann. Nein, also das Game habe ich recht gerne. Es macht echt Fun, aber wenn du ganze stirbst, dann nicht. Dann gar nicht. What the shit, man. Sorry, Leute, man. Ja. Ich halt Sniperland. Das bin ich ein bisschen am Arsch. So bin ich ein bisschen am. Oh nein, auch nicht, aber wir sterben noch. Eben ja, und mal schauen, ob es eben der Ton gut ist, nicht zu laut ist, sonst muss ich halt alles nochmal machen. Alter, han ihn gekillt? Nein, ja, nee. So knapp. Hä. Ey, sterben da mal. Der hat genau auf mich gewartet. Eben ja, und man kann halt nicht gut herzielen. Okay, da bin ich echt ein bisschen scheiße. Aber vielleicht ist es ja witzig, Freude, zum schauen, wie viel ich mal sterbe und ja. Boah, fertig, Hurencaker, Mann. Boah! Oh, du Heilige. Oh, ich sterbe fast. Da. Das ist nichts. Gibt's so. Da innen, yeah. Eben wir haben Granaten und Messer. Nein, Messer natürlich nicht. Sondern eben der. Das da. Nein, das da. Und normale Pistole. Ja, Mann, Killere. Oh. Ja, Alter! Jetzt sind wir sackgut dran, mit 4 Leben nochmal. Ganz geil, ganz geil. Okay. Boah, 4 Kills einmal. Ja, jetzt sind wir schon ein bisschen besser geworden. Eben, ja, ich game noch nicht so lange das Game. Ich glaub, und da schiessen sie schon wieder ab. Was? Oh! Ja, das Game geben wir jetzt eine Woche, 2 Wochen. Und das merkt man eben, glaub auch. Das merkt man sowieso. Okay. Und glaub, da oben ist, glaub, noch der Gegner. Irgendwo da. Da ist er! Wow, das ist knapp gewesen. Ah, das geht so witzig aus. Nein, es ist echt geiles Game. Killed, Mann. Schön. Gassiert, Mann. 6 Kills, 2 Beste. Okay. Das war wieder mies gewesen. Und immer, wenn man übertrifft oder anschießt, dann, also dann, oh Alter, jetzt ist es verdammt laut geworden. Oh mein Gott. Ja, jetzt habe ich natürlich, hätte uns wieder gesehen, ich weiß auf nicht wieso. What the shit. Juhu, wieder gestorben. Nein, nein, gar nicht. Juhu. Es ist immer noch verdammt laut, Mann. Ja, das Game ist halt laut und geil. Alter, wieso sehen die uns immer, Mann? Oh, ich krieg Panik. So, killed, Mann. Wenigstens einer, Mann. What the shit, Alter. Kollege, hallo? Was? Gestorben wieder? Das habe ich jetzt echt nicht gesehen. Und ich glaube, da kämpfen, glaub, auch alle mit Sniper. Ja, der haben wir schön. Oh. Ja, das bin ich gsi. Bin runtergefallen. Ja, ist ein bisschen fail gsi, ja. Eben, ja, Minecraft. Ich hoffe jetzt, dass ich das game, dass ich das weiterführe auch. Und nicht wie die anderen Battlefield und Battle Force. Habe ich nicht weitergemacht. Ja, es tut mir sehr leid, dass ich die nicht weitergeführt habe. Sie sind einfach nicht geil gewesen. Und das hoffentlich werde ich es weiterführen. Ich habe auch Bock auf das Weiterführen. Laden. Nein, gar nicht. Yeah, wieder gut gegangen. Oh, okay, ja. Und wir sind Beste, Alter. Wer hätte das gedacht, Mann? So geil. Und, oh, das ist gerade ein Kollege umgelitzt. Hallo, Kollege. Oh, und uns hat auch umgelitzt. Sind sie mal gestorben. Also bitte. Lache nicht, wie scheiße ich bin, Mann. Ich weiß selber. Haben wir den noch gekillt? Nein, haben wir nicht. Und ich schaue immer unter die Schein. Schön, schön, Kollege. Der Kollege ihn gekillt, glaub. Und da jetzt schöner Sniper. Eben ja, Waffen und alles, Rüstung kann man alles kaufen. Und wenn man noch Geld hat, also beim richtigen Charakter von mir, wo ich allein game. Ah, dort ist ein gewesen. Dort, oh boah, jetzt sind wir wieder Dritte. Und dort habe ich auch einen Sniper gekauft und Messer Sturmgewehr. Natürlich wie ein Sniper, Mann. Oh. Fire in the hole! Komm, stirb, Mann. Schön. Und ja, vielleicht bin ich ein bisschen gewalttätig. Ich hoffe es nicht. Oh, ich hoffe es nicht, dass es so übrig kommt. The red team! Und da ist das Spiel fertig. Ja, jetzt sehen wir da, ich bin Dritte, 10 Kill, 8 Assists und ja, wenn ich ehrlich bin, ich weiß nicht, was es ist. Death, 22 Mal gestorben, Punkte, Punkte, XP, ja, 10, ja, ist schon gut gewesen. Und gehen wir zurück und da sehen wir 10.000 Punkte schon, Alter. Boah, jetzt können wir gerne etwas kaufen. Von mir aus, nein, kaufen. Nein, das machen wir nächstes Mal. Kaufen wir etwas. Und ihr könnt sagen von mir aus, was ich soll kaufen. Also auf ihn auf 10.000 Stutz. Und ja, wenn ihr wollt schreiben, könnt ihr schon und sonst könnt ihr schon und sonst tue ich halt selber auswählen. Ja, Schaufeln, das ist geil, Alter, Mann, sehr cool.